Oh, Tadadouk. Aua! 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 Ich muss jetzt dringende Pause machen. Ich setz mich gleich einmal dahin. Ach, sag bloß, du bist schon müde da. Oh. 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 Tadadouk. In der silbernen Kristallämmerchen erblitzt, das ihm der Kristallmeister entgegensteigt und steigt die Treppe hinauf. Tiefer und tiefer. Es sind viele, sehr viele Stufen, bis er schließlich auf einer Treppe kommt. Die Sonne scheint hell. So hell, dass der Wurzelzwerg geblendet ist. Schließlich hat Tadadouk Höhlenaugen, die so viel Licht nicht gewöhnt sind. Und das sind viele neue Geräusche, die ein Bewohner des Untergrundes nicht kennt. Er blinzelt. Oh, Tadadouk. Welche Richtung soll er nun einschlagen? Als Tadadouk auf das Kristallhämmerchen in seiner Hand blickt, blickt Tadadouk auf das Kristallhämmerchen in seiner Hand, Im Verlauf seiner Wanderung kommt er schließlich an einen kleinen Bach, über den eine Brücke führt. Also da lang. Im Verlauf seiner Wanderung kommt er schließlich an einen kleinen Bach, über den eine Brücke führt. Die Sonne scheint hell. Er blinzelt. Auf der anderen Seite geht es steil bergauf. Als Tadadouk ein kleines Stückchen in den Berg hinauf geklettert ist, geht es steil bergauf. Tiefer und tiefer. Hört er mit einem Male eine Stimme. Hallo, Zibu. Gut, Zibu? Und Zibang. Tinti Bin. Es ist ein kleiner, grauer Stufenkubold, der dort in einer Felsenkohle liegt. Ein Kerl wie ich, der ist zu dumm, entsetzlich dumm, der haut's nicht um. Wie eine Bum, Zibu. Und er weiß alles ganz genau. Ein Kerl wie ich, erreicht sein Ziel. Der kriegt alles, was er will. Und die anderen sind so schlau. Ein Kerl wie ich, der ist zu dumm, entsetzlich dumm, der haut's nicht um. Wie eine Bum, Zibu. Und er hat Tricks wie Ruck und Ruck. Dem geht alles wie im Spiel. Der kriegt alles, was er will. Und die anderen sind so klug, einsetzlich schlau, der haut's dich um. Wie eine Bum, Zibu. So dumm, dumm, der haut's dich um. Wie eine Bum, Zibu, dumm. Hallo? Ist dort jemand? Du kommst dir wohl sehr schlau vor. Jetzt ist er weg. Du bist doch klug. Schlau. Hin, Zibu. Hallo, Zibu. Wo wollen wir denn überhaupt? An, Zibu. Was haben wir denn da in unserer? Hin, Zibu. Niemand. Bist du dumm. Wirst weg. Schnell, schnell. Am besten gleich, Zibu. Aber warum denn? Weil es schädlich ist, Zibu. So entsetzlich schädlich, dass es verboten ist, Zibu. Ich will dir eine Freude machen. Auf, Zibu. Auf, Zibu. Boten ist, Zibu. Kopf, Zibu. Kopf, Zibu. Aaaaach. Herzibert. Glitzert. Zibu. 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 Aaaaach. Nicht. Au! Au, Zibau. Er hat mir mit dem Hämmerchen auf die Hand. Zibu. Grau. Zibaut. Haha. Da macht er Stufenkubbel, dass er fortkommt. Tata Tuck hat sich heimlich fortgeschlichen.